Remember of Jesus Christ, he is the way, the true and the life. Erinnert dich an Jesus Christus, er ist der Weg, die Meinung, das ist. Jesus Christ is the living bread coming from heaven. Jesus Christus ist das lebendige Brot, was vom Himmel herangekommen ist. He is the Son of God who died on the cross. Er ist der Sohn Gottes, der am Kreuz gestorben ist. The only one who can forgive you. Der Einzige, der dir vergeben kann, ist Jesus. The only mediator between God and man. Amen. Er ist der einzige Mittler zwischen Gott und Mensch. The only way to the eternal life. Der einzige Weg zum ewigen Leben. Jesus Christ is the King of Kings. Jesus Christus ist der König der Könige. Germany repented. Deutschland to Buße. Germany we are living in the last time. It's time to believe in Jesus. Deutschland, wir leben in der Endzeit. Es wird Zeit, an Jesus zu glauben. Halleluja. It's time to search the Lord. Es ist Zeit, den Herrn aufzusuchen. It's time to search the true. Es ist Zeit, die Wahrheit zu suchen. The true will set you free. Denn die Wahrheit will euch freimachen. The only true is in the Bible. Der einzige Wahrheit ist in der Bibel. The only true is the Word of God. Die einzige Wahrheit ist das Wort Gottes. The living God, the almighty God of Israel. Der lebendige Gott, der mächtige Gott aus Israel. Halleluja. And he ascended his only begotten Son, Jesus Christ, to save the world. Denn er hat den einzigen lebendigen Sohn, seinen Sohn gegeben, um die Welt zu retten. If you believe in Jesus, you will find the salvation of your soul. Wenn du an Jesus glaubst, du dir deinem Leben kann an Sehle haben. Follow Jesus, Germany. Love an Jesus, Deutschland. Follow the Gospel, Germany. Love an Latinophilia, Deutschland. Follow the Word of God, the people of Europe. Love an das Wort Gottes, Volk aus Europa. Because Jesus is coming soon. Jesus is coming. Jesus kommt wieder. Jesus kommt wieder. Prepare the way of the Lord. Repent of all your sins. Come, the door is open. The door of salvation is open. Come to the Lord. Come to the living water. The word of Jesus is the living water for your heart. Das Wort von Jesus ist das lebendige Wasser für dein Herzen. Come to the Lord Jesus and believe it. Amen. He has died in the cross for you. Der ist am Kreuz für dich auch gestorben. Jesus wants to forgive you. Jesus möchte dir vergeben. Jesus wants to change your life. Jesus möchte dein Leben verändern. Jesus wants to change your heart. Jesus möchte dein Herz verändern. Jesus wants to lead you in the way of heaven. Jesus möchte dich in dein Reich bringen. Don't lose your soul. Verliere nicht deine Seele. Don't lose your life. Verliere nicht dein Leben. Believe in the God of Israel. Glaubt an den Gott von Israel. Believe in Jesus Christ. Glaubt an Jesus Christus. Alleluia. Glaubt an den Messias. Jesus is the way, the true and the high. Jesus is the way, the true and the high. The King of glory. Der König der Herrlichkeit. The Alpha and Omega. Das Alpha und der Omega. The Almighty. Der Einmädigige. Immanuel God with us. Immanuel God with us. Jesus. Jesus. Christ. Jesus Christus. The only salvation. Der Einzige Errecker. Is our Lord and Savior. Jesus Christ. Der Einzige Herr und Retter. Jesus Christus. Alleluia. Alleluia. Glory. Amen. Amen.